Herzlich willkommen zu Let's Play Together Minecraft, Folge 38. Schon. Und Genau. immer noch in der Mine. Wir sind bei dem Spawner, es sind gerade ein Haufen Spinnen gespawnt. Die killen wir jetzt mal alle. Wir sind jetzt da so 2, 3 Minuten stehen geblieben. Vielleicht sind es auch 4 oder 5 gewesen. Dass da eigentlich rein theoretisch hätte ein bisschen sollen spawnen. Ich möchte nicht. Schwert. Muhaha. Ich bin schon Level 7. Ich bin Level 10. In der Mitte. Okay, also. Gehen wir mal noch ein bisschen weiter. Ich weiß nicht, ob der Spawner ist vielleicht. Dort vorne, ist dort vorne etwas? Ich glaube nicht. Oh, ich habe Eisen gefunden. Da ist noch ein Gold, ich habe noch eins Was vergessen. ist Fail. da? Das sieht voll failig aus da mit dem. Hm? Das Hey. sieht voll failig aus da mit dem. Ah, das Eisen hast du genommen. Oh. Wow, Lava. Gehen wir zum Lava, weil. Ah! Wow. Sorry, ich habe dich fast runtergeschöpft. Ja, du bist Oh. auch schlau, oder? Ich sehe Diamant. Wow, was ist Skelett. Oh, Skelett, Skelett. Ich Warte. kann nicht abhauen. Ich Das kill's. probiert mir immer noch. Ich schöpf's runter. Es ist runtergefallen. Ist es schon tot? Ich sehe Diamant. Hast du. Ja, okay, warte, warte, warte auf mich, ich wollte ihn auch sehen. Ja, warte schnell. Ich bin da noch ein bisschen am aussen rumschützen. Und Es ich hat da nämlich gerade ziemlich viele Sachen rum, die ich nicht so gerne habe. Bin am Schauen, dass wir da wieder rauskommen. Also etwas denkst du an mich nicht irgendwie. Creeper, Ja. den Ich habe nicht probiert. Ich habe probiert ins Lava. Ey, das sind sogar zwei Diamanten. Eben, sag. Oh, Zombie. Meine XP einfach so gemuckt. Und da hinten ist Ding. Juhu, ich habe noch Eisen gefunden. Neben den Diamanten würden sie liegen. Yeah, Eisen! Okay, also. Wir sollten, dort hinten hat's noch Gold. Es hat gerade mega viel Zeugs da. Achtung, Skelett. Ja, komm, gehen wir mal zu dem Ding. Mach mal schnell eine Wand Ich oder tue so. da ein bisschen beschützen. Obwohl ich schon wieder fast kein Leben mehr habe. Ja, verreck einfach nicht. Komm zurück, ich mach zu. Nein, ist schon easy. Da, komm. Ah, musst immer Da den unten sind Held noch spielen, hä? Hast du noch Essen zufällig? Sonst vergifte ich mich schnell. Oh, ich habe nur noch ein Brot und ich brauche selber auch noch. So. Okay, Egal. Fuck it. wir sollten da vielleicht noch ausleuchten. Hast du noch Fackeln? No. Ich habe nämlich auch nur noch 13. Creeper, Creeper. Wo? Hinter mir? Nein, hinter mir. Ah, gut. Mach zu, mach zu, mach zu. Wo bist du? Ah doch, dort in der Nähe ist. Wo ist er? Dort? Ah. Ah. Komm rein, komm rein, komm rein. Nein, komm ich kill rein. den jetzt. Ich mach sonst zu, gell? Er ist schon lang tot. Wolltest du mich einfach so in die Höhle? Oh, du hast noch eine Spitzhacke, oder? Ja. Das wäre Diamant. nämlich extrem blöd gewesen. Meine ist nämlich jetzt gerade kaputt. Wo bist Da sind Golden Mappe. du? Redstone. Brauchen wir das überhaupt? Easy. Okay, wenn wir jetzt mal die zwei Diamanten holen. Warte schnell, ich komm grad, da jetzt noch Eisen. Wo? Ich wär fast ins Lava gefallen. Schau einfach, dass du keinen Scheiß machst, Mann. Echt jetzt. Das würde mich, weißt du, aufregen, wenn ich sonst verrecke. Nein, so schlimm bin ich jetzt auch. Achtung, Lava! Ja. Oh, Lapis Lazuli. Oh, von dem haben wir im Fall noch fast nichts geglaubt, oder schon? Ich weiß gar nicht. Ich glaube noch gar nicht. Obwohl Da jetzt hat schon. noch Kohle. Lass das. Ja, ich habe meine Spitzhacke ist eh gerade kaputt. Ich baue jetzt nicht mehr viel ab. Aber ey, wenn wir Diamanten haben, dann sollten wir nachher mal zurückgehen, nicht? Ja, definitiv. Weil Es es ist leckt gefährlich. irgendwie wieder. Eisen. Nö, wir sind eigentlich schon dumm. Es hat Diamanten um und wir lassen es rechts liegen. Ja, wenn wir mit den Diamanten sterben, wäre ein bisschen blöd. Ah ja, die laufen jetzt nicht mehr ins Lava, die sind so schlau. Wer? Zombies. Nur Ja, wegen komm. 1.2, Mann. Nimmst du die Diamanten weg? Du filmst. Ja, aber du hast Diamantspitzhacke. Okay, dann mach ich. Oh, Yay. es ist nochmal ein Diamant. Nochmal. Hey, Oh, schau das an, schau das an. wie viel sind das noch? Mach Jetzt Pause, habe ich, ja, Pause, ich ja, habe Pause, ja. jetzt schon drei. Kann man sie mit Eisen abbauen überhaupt? Schon, oder? Ich glaube schon, aber ich noch. Aber ich probiere es jetzt nicht. Vier. Hat es nicht Fünf. noch mehr? Schau mal rein. Shit! Warte, ich baue mal davor ein bisschen weg. Wow! Uah! Ey, Was? jetzt ist meine Dings gerade kaputt gegangen. Aber 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13. Oh, jetzt verrecken wir, was ist eine Unglückszahl. Nimm du die Hälfte zu dir. Oder nein? Oh. 13 Diamanten gehen weg, ich hab Angst. Der Zombie schaut mich so böse an. Warte, wir müssen die ja da wieder. Ah, wo jetzt? Ey, schöpf mich einfach nicht ab. Du hast mich fast abgeschrieben. Ja, du bist in mich reingelaufen. Wieso mache ich das mit dem? Oh. Ja, was machst du? Ich tue dir vorgraben. Wir wollen aber rauf und nicht runter. Nein, jetzt bin ich fast runtergefallen. So. Kommst Ja. du? Okay, wo wollen wir Wie überhaupt? machen wir es jetzt am besten? Ich glaube, wir graben uns einfach rauf, komm. Da Ich irgendwie. mach mal einfach ein bisschen zu. Wir haben überlegt, ob wir da auch ein bisschen könnten eine XP-Farm machen. Jetzt ist schon wieder Spinnen. Ich tue da mal ein bisschen wichtiges Zeug rein. Wieso tust du die Züge nicht? Wir gehen jetzt rauf. Wow, Creeper! Oh shit, ich habe ein halbes Leben. Genau darum. Oh Scheiße. Nein. Oh, jetzt habe ich Glück gehabt, Mann. Genau Wo ist darum. jetzt der schon Weil wieder gekommen? Der ist da gestanden einfach. Der ist wahrscheinlich da innen gespawnt oder so. Vielleicht Also ist da da vielleicht zutust, kommen die Spinnen raus. So. Okay, So. komm. Graben Ganz wir. wichtig, graben ganz wir wichtige uns Zeug rauf. auch schnell noch dort rein. Okay, tun wir einfach alles rauf, dann graben wir uns rauf, dann laufen wir zurück und holen es. Ich höre Spinnen, ich habe Angst. Oder? Machen Ja, wir easy, so. machen So wir eigentlich ein Feldhacke, jetzt wissen wir, was Hoe heisst. Hast du einen Hoe dabei? Ja, ich weiß auch nicht, wieso. Ich habe sie einfach im Also- Inventar gehabt. Wo graben wir uns rauf? Ich einfach mach mal da irgendwo in die Wand rein. Da rein. Da. Oh, du hast ja keinen. Nimm du es zuerst. Was? Was hat uns jetzt abgefetzt? Skelett. Killst du schnell? Okay. Ich habe eigentlich selber nur noch vier Leben, aber egal. Ja, sonst mache ich es Da nächstes Mal. hinten spawnt und ich habe gleich kein Schwert mehr. Ich habe noch das halb. Ich nehme schnell noch da ein bisschen Rotten Beef. Komm. Wieso ist jetzt da gerade Erde, wenn ich eine Spitzhacke habe? Ich grab mich jetzt auch mal gerade auf, auch wenn das vielleicht ein bisschen blöd ist. Weil ich hoffe mal, das ist jetzt gerade nicht Lava oder so über uns. Ich glaube, dort im Fall vor, oben könnte unsere Höhle sein, wo wir vorher runtergekommen sind. Ich weiß es nicht. Ich bin jetzt gefunden. Ahaha. Und schon ab und zu ein paar Spinneli. Ja, von mir aus. Obwohl ich kein. Eigentlich ist es nicht gescheit. Kannst ja mit der Hand. Mache ich auch. Weil ich habe wirklich ein Schwert, das nicht mehr hat. Aber 13 Diamanten! Shit, das ist jetzt wirklich geil. Aber an einer Stelle, das habe ich, glaube, noch nie gehabt. Die zu einer Stelle. Es gibt es schon, je nachdem. Aber es ist mega selten. Okay, Was machen wir jetzt mit denen? mit diesen 13 Diamanten? Ja. Wahrscheinlich ein bisschen Werkzeug sicher. Ich weiß nicht, es braucht es wahrscheinlich. Ja, okay, was könnte man sonst daraus machen? Workbench, aha. Oh. Bin da auch- Höhle. Ah, da, das kann ich mich erinnern, da. Das ist doch so ein riesiges Ding, ja, Grab genau. dich trotzdem gerade auf, weil eben wenn wir da draußen. Nein, es ist, weißt du, es ist gerade so, dass jetzt neben mir irgendwie 300 Meter runter geht. Aha. Gerade runter. Ah, das könnte ich eigentlich. Das ist, glaube ich, im Fall sogar ein Canyon, einfach so ein feiliger, der nie richtig gross geworden ist. Unsere Welt ist ja sowieso mega fail, also. Da ist alles möglich. Ah, ich sehe nicht mehr. Das ist schlecht fürs Video, weil dann sehen die nämlich überhaupt nicht mehr. Ja, wenn der uns halt zu. Was habe ich jetzt gesagt? Wenn der uns halt zu. Hören. Fail. Oh, ich hätte gerade sollen aufgraben. Egal. Mach halt jetzt weiter. Okay, das kann man eindeutig nicht gerade nennen, was ich da gerade mache, aber egal. Oh, da ist. Ich bin da oben. So, wo sind wir da? Schaf. Ich glaube, ich weiß, wo wir sind. Ja, dort ist unsere Kiste, genau. Also, Und ich wäre jetzt fast gestorben. Wieso stirbst du? Weil ich meine XP han wollen holen. Und ich habe kein Schwert mehr. Dun, dun, dun. Ich komme aber. Und wo ist meine Diamant? Aha, die ist. Es geht mir auf das Herz. Darf ich mit der Schaufel schlagen? Ich habe ein Schwert. Au. Und ich habe kein Essen. Uhaha. Ich komm. Jetzt komm, hast du schon etwas rausgenommen? Nein, ich möchte Diamanten. Du nimmst jetzt auch alles Wertvolle, hä? Ich nehme einfach alles, ja. Ich möchte aber Diamanten. So, jetzt gehen wir rauf, komm. Du hast etwas vergessen. Was? Kisten? Ja. Sind die wertvoll? Hast du das schon ausgeleuchtet? Was Ja. ausgeleuchtet? Da. Meine Stege? Oh, Achtung, gell, da kannst du dann runterfallen. Deine Stege hab. Du Ja, hast die gehört mir. Du musst jetzt. Ohne Diamant, meine Spitzhacke, das eigentlich wird das. Oh, jetzt Okay. ist genau Nacht geworden. Okay, ich sage jetzt so 20 Diamantenzinsen. Nein. Du kannst mir etwas zahlen, dass du sie überhaupt darfst benutzen. Ja, ich gebe dir einen Diamant zurück. Ich gehe mal Wo der geht's? Ah, ganz grad rauf. Wieso haben wir eigentlich da kein Licht? Okay, das ist jetzt ein bisschen unnötig gewesen, aber Ich egal. habe einfach Angst. Weil ich noch eineinhalb Leben habe und kein Essen und nichts. Oh, da ist es. Gerade rein tun, gerade rein tun. Eigentlich, wieso tun wir sie in die Kiste? Wir könnten auch einfach jetzt zurückgehen, oder? Wenn wir es gerade zurückbringen. Also, Drei Stacks Kohle. Weißt du was? Ich nehme schnell das Brot und esse es. Ah! Ah! Hilfe! Nimm das, blöde Zombie. Wow. Hast du jetzt die Hälfte von der Diamanten einfach rausgenommen? Nein, ich habe sie weggerührt. Ja, das mache ich einfach auch immer. Ich habe eine gute Idee im Fall. Was? Oh fuck, wir sind, glaub, schon wieder in Überzeit. Nein. Nicht? Wir sind jetzt dann gerade bei Normalzeit. Okay, das Weißt bringt du eigentlich was? genau Mach nichts, aber egal. Gehen wir mal einfach zurück und tun mal alles wichtige Zeug. Mitnehmen. Ja, hast du noch Essen? Ich bräuchte nämlich unbedingt. Es hat noch Fisch gehabt, oder? Ich kann den, glaub, schon all. Ah doch, da. Da habe ich. Ich esse schnell, ist gut. Ja. Für was haben wir ihn sonst mitgenommen? Jetzt wären wir wirklich in der Nacht dort drüber. Ja, okay, es ist nicht so schlimm. Wir müssen einfach einmal gumpen und nachher haben wir ja unsere. Wow, aber warte noch schnell, bis mir das Leben geheilt hat. Das ist jetzt genau unnötig gewesen, so können die Zombies überall reinkommen. Das sind eigentlich Fenster. Oh, jetzt haben wir eine Fackel verloren. Jetzt kommen wir einfach nicht mehr rein. Gell? Ja, und Doch, ist doch da. egal. Also, ja, es wird jetzt schon Tag, egal. Nein, der Mond ist erst dort oben. Ich habe die siehst du? Hälfte vom Leben, gehen wir. Du musst mich einfach beschützen, gell? Ich kann einfach kein Essen. Ich nehme mal Du das bist Schwert in mein die Hand. Mann. Was? Du bist mein Mann, Nein, du musst danke. mich beschützen. Ups. Skelett, Skelett, Skelett! Ich bin gerade irgendwie da am Abfehlen. Oh ja, Skelett. Hat's da eine Höhle? Nein, aber es ist auf der anderen Seite vom Berg gestanden und ich habe jetzt Angst, weil es um mir. Es ist hinter Warte. dir. Ja, ich merke es. Warte, ich kill's. Zufälligerweise. Ich Ich gehe nicht kill's, einfach ich da runter. kill's, ich kill's. Ey, die haben Aimbot oder so drin, Mann. Ich lass von hinten und es gibt mir gerade einen Headshot. Das ist echt. Ich bin jetzt schon runtergekommen. Kommt auch ab. Nicht so Ah. Ich bin schon Du behindert. bist! Scheiße! Nein, das gibt's doch nicht, ey. Jetzt bin ich da. Machen wir es wieder gleich wie vorher, dann ist gut. Ja, ich habe jetzt schon mal das Wichtigste aufgenommen. Also Diamanten. Ja, das ist jetzt halt vielleicht nicht so ganz. Ja, aber ich Genehm, meine, ich aber will auch nicht zuschauen, wenn er da zu mir lawatscht und lawatscht, Lawatscht. Lawatscht. Da hat's noch Wenn ich etwas. da überall lawatsche. Hat's da noch etwas? Da liegen noch Da, Diamanten, oder ist das nur fair? Hast du die genommen? Da, Diamanten hast du? ja. Was sind bei Da mir liegt immer noch noch etwas, da? komm da hin. Ich seh's. Schau, Diamanten. Lassen wir sie einfach da liegen. Komm da, da Oh, hat's das ist noch ein etwas. Baum. Ah, ey, ich kann genau so denken, wo ich runterjump bin. Oh, das ist nicht gut gewesen. Und nachher Ich kann dir gerade noch sagen, ja, dort würde ich nicht runterjumpen. Dafür hast du wieder volles Leben. Ja. Ja, der Eingang ist eigentlich schon mega schlau gewesen, den wir gemacht haben. Ja, gell, wir gehen meistens so oben durch. Ja, und wenn wir durch den Eingang gehen, muss man auch so schön weit laufen. Okay, jetzt unsere Kiste, die. Wir haben schon wieder eine riesige Sauordnung, ey, jedes Mal. Hast du Kohle dabei? Ja, ich habe drei Stacks. Du hast dich offen schnell füllen. Du hast den Ofen schnell füllen. So. Ich kann sie auch da noch rein tun. Oh, eigentlich wäre jetzt fertig. Genau. Wenn wir fertig machen, oder? Ja, nein, machen wir fertig. In der nächsten tun wir dann alles verräumen. Ein bisschen. Ist wahrscheinlich ein Aufraumfolge dann. Wo ist eigentlich mein Schwert? Hast du das genommen? Ja. Okay. Also gut, dann wäre das in dem Fall gewesen. Tschüss. Tschüss.